humble in the presence of God, God said that when we humble ourselves before the Lord, God will lift us up. Gott sagt, dass es ist gut, wenn wir Demut haben, weil er sagt auch, dass wenn wir Demut, er wird uns erhoben. Amen. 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 God is faithful. Gott ist treu. Amen. Did Amen. you experience the faithfulness of God? Hat ihr das schon Erfahrung gebracht, dass Gott treu ist? God is faithful day by day. Gott ist treu jeden Tag. Amen. Amen. So once again, we warmly welcome you in Living Hope International Church. Wir wollen euch nochmal herzlich willkommen hier in unserer internationalen Kirche. Thank you so much for taking time to be in this place. Danke, dass ihr Zeit genommen habt, hier zu sein. So I want to exhort for our tithes and offering. Ich möchte über Zehntel und Opfer was sagen. Please open your Bible. I know you have your Bible. Schlag eure Bibel auf. Open your Ich weiß, dass Bible. ihr Bibel In the habt. book of 1 Kings. In der Buch 1. König. If you need one, we still have Bibles there. Wenn du eins brauchst, wir haben noch da. Yeah, German, English, Filipino. Deutsch, Tagalog. Englisch, Filipino. No. Okay, 1 Kings chapter 17 1. Könige, Kapitel 17, from verse 8 to 15. von Vers 8 bis 15. The title of my exhortation for the tithes and offering, Mein Überschrift von meiner Zehntel und Opfer, Acts of Faith Produced a Miracle. Handlung mit Glaube produziert ein Wunder. Amen. Amen. So this is a story of a widow Das ist eine Geschichte von einer Witwe, who was nearly without foodstuffs dass er keine Vorrat mit Essen, keinen Vorrat hat. was asked to give her last food to Prophet Elijah. Und was er vorhat, diese Witwe hat keine großartige Vorrat in Essen und er hat gesagt, dass was sie dann Vorrat hat zu Prophet Elijah geben. Okay, from verse 8 it says, Then the word of the Lord came to him, Arise, go to Sarephat, which belongs to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow there to feed you. Verse 10, So he arose and went to Sarephat, and when he came to the gate of the city, behold, a widow was there gathering sticks, and he called to her and said, Bring me a little water in a vessel, that I may drink. And as she was going to bring it, he called to her and said, Bring me a morsel of bread in your hand. And she said, As the Lord your God lives, I have nothing baked, only a handful of flour in a jar and a little oil in a jug. And now I am gathering a couple of sticks, that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die. Verse 13. And Elijah said to her, Do not fear. Go and do as you have said. But first, make me a little cake of it and bring it to me. And afterward, make something for yourself and your son. Verse 14. For thus says the Lord, the God of Israel, the jar of flour shall not be spent, and the jug of oil not be empty, until the day that the Lord sends rain upon the earth. And she went and did as Elijah said. And he and her household ate for many days. The jar of the flour was not spent, neither did the jug of oil become empty, according to the word of the Lord that he spoke by Elijah. Amen. Da kam das Wort des Herrn zu ihm. Mach dies auf und geh nach Sarephat, das bei Sidon liegt, und bleibe dort, denn ich habe dort einer Witwe geboten, dich zu versorgen. Und er machte es auf und ging nach Sarephat. Und als er an das Tor der Stadt kam, siehe, da war eine Witwe, die las Holz auf, und er rief ihr zu und sprach, hole mir ein wenig Wasser im Gefäß, dass ich trinke. Und als sie hinging zu holen, rief er ihr nach und sprach, bringe mir auch
einen Bissen Brot mit. Sie sprach, so wahr der Herr, dein Gott, lebt. Ich habe nichts Gebackenes, nur eine Handvoll Mehl im Topf und ein wenig Öl im Krug. Und siehe, ich habe ein Scheitholz oder zwei aufgelesen und gehe heim und will mir und meinem Sohn so richten, dass wir essen und sterben. Elia sprach zu ihr, fürchte dich nicht, geh hin und mach's, wie du gesagt hast. Doch mache zuerst mir etwas Gebackenes davon und bringe mir heraus, dir aber in deinem Sohn sollst du danach und auch etwas backen. Denn so spricht der Herr, der Gott Israels. Das Mehl im Topf soll nicht verzehrt werden und dem Ölkrug soll nicht mangeln bis auf den Tag, an dem Herrn regnet lassen wird auf Erden. So ging hin und tat, wie Elia gesagt hatte. Und er sah und sie auch und ihr Sohn Tag um Tag. Das Mehl im Topf wurde nicht verzehrt und dem Ölkrug mangelte nicht nach dem Wort des Herrn, das er durch Elia geredet hatte. Amen. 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 In verse 10, when Elijah came to the place of the widow, he asked her a water that he may drink. Und als der Elijah in diesem Witwe traf, er hat nach Wasser gefragt. I noticed she is not reluctant to get a water for him because she have it. Und ich glaube, dass die Frau, I noticed she is not reluctant to get a water for Prophet Elijah because she have it. achso, ja, er hat ja gar nicht mehr irgendwie großartig geguckt, weil sie hat das Wasser. mit But sich. when Elijah asked her a morsel of bread, her response was, as the Lord said, I don't have. This is my last flood that I can prepare for my son. Aber als der Elia nach der Brot fragt, hat er irgendwie ein bisschen gemoselt und sagt, ja, ich habe ja das letzte Brot hier, das ist ja nur für mich und für meinen Sohn. And Elijah said to her, do not fear. Aber er hat zu ihr gesagt, fürchte dich nicht. Have you experienced that you already, that's your last food, and then somebody will come and eat your food? Hat ihr das schon in Erfahrung gebracht, dann wenn ihr das letzte Brot habt und jemand kommt zu euch und sagt, ich müsste das Brot haben. What is your feeling? Wie fühlst du dich? But the woman overcame her fear, Aber er hat diese Fürchte überwunden. responded in faith. Er hat durch die Glaube dann geantwortet. She trusted Elijah and gave all she had. Und er hat die Elijah vertraut und sie hat das alles gegeben, was sie hat. Amen. Amen. From fear to faith. Von der Furcht zu Glaube. A simple act of faith produces a miracle. Diese einfache Handlung der Glaube produziert ein Wunder. God's word confirmed in verse 16. Und wir sehen das auch in Vers 16. The jar of flour was not spent, neither did the jug of oil become empty, according to the word of the Lord that he spoke by Elijah. Das Mehl im Topf wurde nicht verzehrt und dem Ölkrug mangelte es nicht nach dem Wort des Herrn, das er durch Elia geredet hatte. Amen. Amen. God is faithful in his promises. Gott ist treu in seinen Verheißungen. The important principle that we can learn in this passage, Das wichtigste Prinzip, das wir hier lernen können, we must give something out of our need. wir müssen was geben, obwohl wir auch was brauchen. You know, God is in control and God will rescue, God will help us in the right time. Ja, Gott hilft uns in der richtigen Zeit. So I encourage you to put your trust in the Lord. Ich ermutige euch, euer Vertrauen an Gottes Hand zu geben. Even you give your best in the house of God, expect that God is going to multiply the seed that you've sown in His house. Und wenn ihr das Beste zu unserer Gemeinde gebt, vertraut Gott, dass er das zurückgibt zu euch. And I just want to encourage you, give God something to multiply. Und ich ermutige euch auch, dass
gib Gott, dass der Gott das wieder vermehren. Because the God that we serve is a generous God. He's not taking something from us, but He's always been giving and giving. Weil Gott, das wir dienen, ist ein großzügiger Gott. Amen. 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 Our God is all-sufficient God. He is El Shaddai. Unser Gott ist ein Geber. Amen. Ja, Amen. Please hold your envelope and just lift us that to the Lord, and we'll ask for His special blessing. Haltet eure Umschlag und wir werden beten eine spezielle Segnisse unserer Gott. Yeah, Lord Jesus, we believe that you are faithful in your promises. Herr Lord Jesu, wir glauben, dass du treu bist in deiner Verheißung. Lord, as we give our tithes and offering this afternoon, Als wir unsere Opfer und Zehntel geben in diesem Nachmittag, we have this faith, Father God, that you will continue blessing us more and more. wir haben das Glaube, dass du uns immer segnen und mehr, Because you are our provider. weil du unser Versorger bist. All in all comes from you. Alles kommt von dir. Lord, if there is a fear in our heart to give, Wenn der ist, in your house, oh God, remove that fear and replace it with faith, Father God. wenn du in unserem Herzen siehst, da ist ein Furcht zu geben, wir beten, das so wegzunehmen und durch den Glauben dann ersetzen. Lord, we step in faith to give what belongs to you. Wir werden uns wandeln, zu dir zu geben. And thank you, Jesus, that you're going to multiply the seed that we're going to release to give in your house. Und danke, dass du uns immer wieder diesen Samen vermehren. We acknowledge that you are El Shaddai, the God who provides. Wir erkennen, dass du ein Gott bist, die uns sorgt. Continue blessing the work of our hands. Segne unsere Werk, unsere Hände weiter. Protect us from all the evil harm. Schutz uns von allem, was Böses ist. And if our brother or sister, they need a job, Father God, remember them and provide for them, Father. Und denke auch an unsere Schwester und Bruder, die Arbeit suchen. Bless them, O Lord. Segne sie. And they will also remember that you are the provider and they have a willing heart, a cheerful heart to give in your house. Und sie werden sich daran erinnern, dass du unser Geber bist. Thank you, Lord, that you love a cheerful giver. Danke, dass du ein freudiger Geber We liebst. worship you and we honor you. Wir loben dies und wir preisen dies. In Jesus' name.